Ja, servus liebe Leute, herzlich willkommen bei unserer nächsten Serie, die wir mit dem NEOS Parlamentsclub gemeinsam machen. Neustart oder No-Start mit Ideen aus der Krise. Sepp Schellhorn, mein Co-Host. Sepp, servus. Hallo, grüß euch. Und heute unser erster Gast, Hennes Weiß. Hennes, servus. Hallo, freut mich, danke für die Einladung. Sepp, morgen öffnet Österreich. Heute starten wir diese Serie mit 4 Unternehmern. In den nächsten Wochen werden wir auch über wichtige Themen sprechen. Was ist der Hintergrund dieser Serie? Ich glaube, diese Initiative ein Neustart, also das ist eine Initiative des NEOS Parlamentsclubs, soll auch bedeuten, dass es nur einen Neustart geben kann und keinen No-Start. Also ich glaube, dass der Neustart ganz was Wichtiges ist und es ist morgen, glaube ich, nicht nur für die Gastronomie ein großer Tag, dass wir nach so einer langen Zeit des Lockdowns auch wieder aufsperren dürfen. Und da geht es mir nicht nur um die gastronomischen Unternehmer, da geht es auch um Kulturinitiativen, um Sportveranstaltungen, um Musikevents. Und das sollten wir möglichst gut über die Bühne kriegen, damit wir nicht irgendwann wieder mal zusperren. Und da habe ich mir gedacht auch, dass der Hennes Weiß, einer der innovativsten Unternehmer in Österreich, auch was diese Sache betrifft, der Sicherheit, auch ein wunderbarer Gesprächspartner ist. Es ist eine 4-teilige Serie. Du wirst auch weitere Unternehmerinnen und Unternehmer einladen und wir werden über verschiedene Themen sprechen. Welche übergeordneten Themen sind dir da wichtig bei der Serie? Es geht vor allem darum, dass wir den österreichischen Unternehmerinnen und Unternehmern eine gewisse Stütze geben, auch eine geistige Stütze und dass wir hier auch unterstützend wirken wollen, vielleicht für die Politik, vielleicht für die Regierung, damit es die dann leichter haben. Und um das geht's, damit wir zum Beispiel Bürokratieabbau, damit wir freies Unternehmertum, leichtere Hilfen bzw. Überbrücken dieser Hilfen, bis alles wieder im Lot ist, damit die Wirtschaft funktioniert. Es geht ja nicht nur um die Unternehmerinnen und Unternehmer, es geht vor allem um die Gesellschaft und es geht vor allem um die Mitarbeiterinnen und Mitarbeiter. Wir müssen es wieder schaffen, in die Spur zu kommen. Und das ist zum einen aus der Spur zu geraten, unfreiwillig geschehen. Und jetzt müssen wir alles dafür tun, damit es freiwillig wieder in die Spur geht. Du hast heute mehrere Hüte drauf, allen voran als Unternehmer da dabei, aber natürlich auch als Nationalratsabgeordneter und mein Co-Host und Co-Kommentator, also herzlich willkommen auch mit mir gemeinsam die Fragen stellen und kommentieren. Du bist, Hennes, der Erste, der diese Bühne bekommt, diese ganz spannende Bühne. Zunächst einmal dein Pitch. Was machst du konkret? Ja, also ich bin grundsätzlich Musikveranstalter, habe ein eigenes Festival in Kroatien und in Südafrika. Das ist das Lighthouse Festival, jedes Jahr ausverkauft. Mache das Musikmanagement für eine Band, die man in Österreich, glaube ich, auch ganz gut kennt, HVOB. Mit der reisen wir um die ganze Welt, machen aber auch Veranstaltungen in Österreich und bin jetzt seit kurzer Zeit auch noch wieder Gastronom in Wien mit dem Lokal Praterstraße. Das ist vielleicht irgendwie so die Einleitung, was mich betrifft. Wir haben das Lokal, das Projekt Praterstraße 1,5 Jahre vorbereitet und das Wochenende vor dem ersten Lockdown letztes Jahr im März eröffnet und seitdem eigentlich nicht wirklich mehr aufgesperrt. Und es war für mich dann auch so irgendwie der Grundauslöser relativ schnell. Und zu dem Startup, was wir jetzt machen, komme ich dann noch relativ schnell zu überlegen, welche Lösungen gibt es. Und das war damals im März. Damals war ehrlich gesagt auch noch nicht klar uns allen, in welche Richtung die Pandemie gehen kann. Jetzt sitzen wir mehr als ein Jahr später hier. Morgen macht die Gastronomie auf. Und wir fragen uns halt, wie das morgen jetzt funktioniert. Und jetzt gehe ich wieder zurück, habe dann mit meinem Partner relativ schnell nach Möglichkeiten gesucht, wie kann man Gastronomie, ist jetzt der erste Schritt, aber auch Veranstaltungen, Flugindustrie, wie kann man das abwickeln und relativ schnell die Pandemie einerseits zu bekämpfen, andererseits Gastronomie und Co. sicher aufzumachen. Und da haben wir dann letztes Jahr im Sommer gemeinsam mit meinem Partner, Herrn Eichbichler, ein Startup gegründet namens Test Forward. Bleiben wir noch ganz kurz in der Zeit davor. Die 3 Geschäftsbereiche, die du genannt hast, sind ja, wenn ich das so sagen darf, alle sozusagen dem Corona-Opfer gefallen, beziehungsweise wurden wahrscheinlich stark angeschlagen. Genau, keine Festivals, keine Band auf Tour, kein Gastronomielokal, alles von 100 auf 0. War für alle natürlich ein Riesenschock. Bin ganz froh, dass ich den Härtefallfonds kriege, bin ich ganz ehrlich.
Und natürlich, ich bin ein Typ, der mag nicht abwarten. Ich muss mich auf die Suche nach Neuem machen. Und ja, wir haben jetzt eine Lösung am Tisch, die können wir morgen einsetzen. Und in den letzten 8 Monaten haben wir das entwickelt und Step by Step weitergebracht. So weit, dass wir das jetzt auch schon international ausrollen. Test Forward heißt das aktuelle Startup und das morgige Produkt heißt wie? Identimi. Test Forward steht grundsätzlich einmal dafür, dass man der Pandemie entgegengeht, dass man testet auf eine Art und Weise, dass es modern, sicher und schnell ist und vor allem auch praktikabel. Gestartet haben wir letztes Jahr mehr oder weniger als Spin-off von der Firma Lead Horizon, weil ich habe als erster gesucht nach einer Lösung für mein Festival in Kroatien. Und dann sind wir gleich in die PCR-Richtung gekommen, ganz klassisch, ganz amüsant eigentlich, gegoogelt, dann ist mir der Herr Dr. Professor Steininger von der Med-Uni Wien über Google quasi auf den Weg gekommen, haben uns dann sofort getroffen, noch gemeinsam mit seinem Partner, Firma Lead Horizon. Und die hatten damals wirklich ein sensationelles, also nicht nur damals, sondern jetzt auch, als erster weltweit ein sensationelles Produkt entwickelt, nämlich wie kann ich PCR-Tests nach Hause bringen. Das kennt man jetzt, da machen wir jetzt vielleicht einen Sprung, das kennt man, alles googelt in Wien. Super erfolgreiche Geschichte. Wir als Test Forward vermarkten das jetzt in Deutschland, launchen das Produkt jetzt in circa 2 bis 3 Wochen auch in Berlin. Aber auch in Spanien, in Portugal, in England und in Amerika, haben da sozusagen die Lizenz von der Firma Lead Horizon. Das ist der eine Part PCR. Test Forward, unser neues Produkt, nennt sich Identimi, ist im Grunde der ähnliche Prozess. Wir dezentralisieren Testen auf Schnelltestbasis, Rapid-Tests und bringen den Test nach Hause. Wie funktioniert das dann zu Hause? Gibt es auch eine Identifikation? Wir wissen, es gibt ja viele Tests, die man zu Hause verwenden kann, aber ich habe dann keinen Nachweis, wenn ich zum Beispiel zum Friseur, in die Gastro, ins Hotel gehe. Genau. Momentan läuft es so ab bei den Schnelltests, du kannst eigentlich nur zur Teststraße gehen und die Person gegenüber nimmt dir die Identität ab. Es gibt aber noch nicht wirklich eine digitale Lösung dazu. Wir haben uns vor 3 Monaten circa Gedanken gemacht aus der Inspiration von dem Alles-Google-Projekt. Wie kann man das auf Schnelltests machen? Und da gibt es natürlich mehrere Sicherheitslayer, die da essentiell sind. Der erste ist, wenn ich jetzt zum Beispiel ein Konzertveranstalter bin, wie kann ich beweisen, beziehungsweise die Person beweisen, die jetzt bei mir in meine Veranstaltung will, ob auch wirklich die Person, die den Test gemacht hat, auch wirklich die ist. Das ist der erste Punkt. Der zweite Punkt ist, die Regierung gibt ja vor den Timestamp. PCR-Zugang mit 72 Stunden, Schnelltestzugang mit 48 Stunden, wenn er von der Teststraße ist mit persönlicher Abnahme. Und jetzt kommt unser Produkt ins Spiel, das wird in der Gesetzesnovelle genannt, Schnelltest mit digitaler Lösung, Zugang 24 Stunden. Da ist Österreich grundsätzlich das erste Land weltweit, die diese letzte Variante, die Schnelltests mit digitaler Lösung, akzeptiert. Das ist super, das ist ein Riesenfortschritt. Da muss ich dazu sagen, das können wir auch der Vorarlberger Regierung grundsätzlich verdanken, weil die im Rahmen des Pilotprojektes sich so eine ähnliche Idee, wie wir es jetzt professionell umsetzen, überlegt hat, wie kann ich den Prozess nach Hause bringen. Und der Knackpunkt dabei wird wohl sein, nicht der Test per se, weil da gibt es schon viele, sondern dieses Identifikationsverfahren. Genau. Grundsätzlich ist es so, also und man öffnet unsere App, du musst den Ausweis scannen, Führerschein oder E-Card noch nicht, aber Führerschein oder Reisepass. Die App macht ein Foto von dir bzw. Video. Eine künstliche Intelligenz kontrolliert, ob die Person, die vor der Kamera steht, auch die Person vom Pass ist oder vom Ausweis ist. Somit habe ich mal ein Proof of Identity. Der nächste Schritt ist, dass auf jeder Testkassette, ganz wichtig, ein QR-Code ist mit fortlaufender Nummer. Weil nur so kann ich das Produkt oder die Testkassette, wo ich den Test entnehme, beziehungsweise dann auch ablese, der Person zuordnen. Und dann der dritte Sicherheitslayer, der ist auch ganz wichtig. Da haben wir wirklich einige Wochen die künstliche Intelligenz gefüttert, haben wir uns mehrere tausend bis 10.000 gebrauchte Testkits geholt von verschiedenen Teststraßen.
und haben die künstliche Intelligenz damit gefüttert. Deep Learning nennt man das. Und wir sind nach mehreren Wochen jetzt bei 99,9% Genauigkeit. Das heißt, nachdem ich das Ganze gemacht habe, der ganze Prozess wird gefilmt, die App sagt dir, bitte warten Sie 15 Minuten, dann scannst du die Testkassette mit dem Ergebnis plus QR-Code, ganz wichtig, Personenidentifikation. Dann liest sie das ab und dann muss man das noch bestätigen. So, das ist einmal das Grundgerüst. Das wirkt fälschungssicher. Das ist 100% fälschungssicher und ja, wir sprechen da jetzt, aber können wir später noch dazu kommen. Ich sage jetzt noch, was die ganze App kann. So, dann habe ich ein zertifiziertes Ergebnis mit Timestamp. Und jetzt ist die Frage, was macht man damit? Und per API-Schnittstelle digital können wir jetzt zum Beispiel mit einem Flugticket, mit einer Airline und mit einem Flughafen seamless per API-Schnittstelle direkt in das Drehkreuz beim Flughafen zum Beispiel. Mhm. Das heißt, die Zukunft, und das glauben wir ist die Zukunft der nächsten 12 bis 18 Monate, ist so, dass ich zum Flughafen gehe und ich scanne meinen Boarding Pass, das ist alles in den Daten vernetzt und ich werde nicht mehr extra gefragt, bist du positiv oder negativ oder wann hast du es gemacht, sondern das System matcht das automatisch. Mhm. Rein theoretisch könnte man das noch in einer Taxifahrt hin zum Flughafen quasi Last Minute machen, noch einen Test, um dort ready zu sein für die Kontrolle. 20 Minuten bevor ich wo hineingehe, egal ob Fußballspiel, zum Friseur, Gastronomie. Bleiben ein bisschen, weil wir den Sepp da haben, bei der Gastro- und im Tourismusbereich. Wäre das eine Lösung, die auch für dich, Sepp, spannend wäre, wenn dann morgen die Gastro öffnet? Na, das ist ja das, was wir NEOS ja schon seit gut 5 Monaten propagieren. Das ist, was der Hennes jetzt gerade sehr einfach präsentiert hat und sehr verständlich präsentiert hat, wäre eigentlich dieses österreichische Digitalisierungswunder. Das ist eigentlich diese Innovation eines privaten Unternehmers, der aus der Praxis kommt und der dementsprechend auch ein Ansinnen hat, es umzusetzen, damit wir es alle besser haben. Und das ist de facto für mich, das sage ich schon die ganze Zeit, es ist ja nicht nur für die Gastro, es ist vor allem für den Tourismus, für die Beherbergung, für die Ferienhotellerie wäre es das beste Marketinginstrument, zum Beispiel unser Hauptmarkt sind die Deutschen, um den deutschen Gästen Sicherheit zu geben. Das heißt, einer aus Hamburg ruft bei mir an, sagt, er möchte nächste Woche auf Urlaub kommen, ich schicke ihm das Testkit, er macht es zu Hause und weiß genau, er ist negativ und das ist seine Eintrittskarte zu mir. Also das Unverständliche an der ganzen Geschichte ist das, was der Hennes jetzt sehr einfach erzählt hat, dass das die Politik nicht versteht und sagt, wir wollen keinen privaten Unternehmer, wir bauen uns das vielleicht irgendwie nach und dann funktioniert es nicht. Das sind wir jetzt gewohnt in den letzten 14 Monaten, dass dieses Hin- und Hertapsen, dieser Zickzackkurs und selber nicht wissen, wie funktioniert es in der Praxis, selber gebaut werden will von der Regierung, von Institutionen, von der Wirtschaftskammer oder was weiß ich, und zum Nachteil der österreichischen Wirtschaft. Und das zum Nachteil von österreichischen Arbeitsplätzen. Du sagst daher, man müsste die Startups, die Unternehmer, die private Wirtschaft in diese Entwicklung der Produkte, die der Staat braucht, viel enger involvieren. Natürlich, ich muss es zulassen. Ich darf aber als Mara, der mal Land der Gründer und Digitalisierungsland für sich selber in Anspruch genommen hat bei der Wirtschaftskammer, nicht der Innovation im Weg stehen. Und die Innovation passiert im Unternehmertum und nicht in der Interessensvertretung. Die Innovation passiert bei all jenen Menschen, die ein Anliegen haben, um wirtschaftlich zu überleben nach dieser Krise, in dieser Krise. Und darum braucht es einen Neustart. Darum braucht es auch einen Neustart in der Denke. In der Denke, dass wir den Unternehmen vertrauen sollten und ihnen nicht misstrauen sollten. Das ist eigentlich deine Hauptmessage. Es braucht keinen Weg zurück in die Vor-Corona-Zeit, sondern wirklich ein Umdenken, wenn es um die Zukunft und die zukünftige Wirtschaft geht. Ja, der Hennes hat es gerade gesagt, wenn ich fliege, wenn das wird, glaube ich, up-to-date sein in ein paar Monaten, dass das immer gematcht werden wird mit jeder Flugreise, mit jeder Bahnreise vielleicht, wenn es mehr oder mit jedem Zugang für alles. Und ich glaube, wir kommen nicht mehr drum herum. Corona wird uns ein Leben lang begleiten. Es ist nicht vorbei im Sommer und es wird vor allem nicht vorbei sein im Herbst. Wir müssen damit umgehen lernen und darum braucht es innovative Lösungen. Wo kommst du besser an? Bei Privatunternehmen, die die Lösung brauchen, Hotels, Fluglinien und so weiter, oder bei den staatlichen Institutionen? Ja,
leider ist jetzt vielleicht der falsche Begriff, aber wir kriegen so viel Nachfrage von den Fußballligen zum Beispiel, von den Unternehmen. Und ich muss das leider ein bisschen bestätigen, was der Sepp vorher gesagt hat. Das Schwierige ist für uns, für dieses Startup jetzt, wir verkaufen ja keinen Schokoriegel und ich gehe einfach zu einem Hofer und verkaufe das, bitte liste das, sondern wir bewegen uns hier, A, in einer Pandemie, ist natürlich hochsensibel und B, ist es alles immer politisch. Wir brauchen das politische Go, um dieses Produkt an den Markt zu bringen. Und wir haben ein super schriftliches Konzept, natürlich. Wir haben Proof of Concept, wir haben das Produkt, wir haben das Feedback von den Herstellern zum Beispiel, von den Top 5 größten Herstellern der Welt. Die reißen uns das Konzept jetzt schon aus der Hand. Herstellern von den Tests. Ja, genau, ja. Weil die brauchen wir. Wir sind grundsätzlich eher nur so die digitale Welt drumherum. Die brauchen die Softwarelösung dazu, ne? Genau, die brauchen die Softwarelösung dazu und das ist sensationell. Wir werden auch in Kürze jetzt in den USA launchen und es gibt noch immer kein Feedback von der österreichischen Politik. Und wir haben natürlich über Umecken, ich wohne auch in Wien und haben natürlich politische Kontakte, aber am Ende des Tages es gibt kein Feedback dazu. Und es ist ein bisschen traurig. Also ich kenne es aus der Musik, vielleicht ist es offensichtlich hier dasselbe. Als österreichischer Musiker musst du im Ausland erst erfolgreich werden, damit du in Österreich Hallen füllst und anerkannt wirst. Offensichtlich ist es in der Startup-Branche, ist natürlich alles ein bisschen eine technische Geschichte hier, ist es offensichtlich dasselbe. Aber ich finde es nach wie vor ein bisschen schade, dass man, wenn man was Innovatives, und da geht es jetzt nicht nur darum, dass wir unser Startup irgendwo was Gutes tun, weil am Ende wollen wir der Wirtschaft was Gutes tun, ich will meinem eigenen Lokal in der Praterstraße was Gutes tun und ich will mein eigenes Festival wieder ausverkaufen und das ist die Lösung dazu. Aber trotzdem glaube ich natürlich in die Zukunft, wir werden es schaffen. Es ist ja schon mal ein großer Schritt, dass die österreichische Regierung bzw. das Gesundheitsamt diese digitale Lösung von zu Hause mit 24 Stunden Zugang akzeptiert. Das ist in Europa noch nicht verbreitet. Das ist noch nicht verbreitet, aber der Herr Spahn in Deutschland spricht von der Digitalisierung. In Amerika akzeptieren sie es jetzt auch schon. Ganz England wird aufmachen, die brauchen unsere Lösung, weil ich kann nicht, wenn man sich jetzt mal England, die sind 2 Monate vielleicht voraus, natürlich auch wegen der Impfung, aber wie man weiß, wollen die schon Konzerte und Festivals mit 20.000 Leuten machen, mit Schnelltest. Und ich frage mich, wie wollen die das lösen? Die können ja nicht kurz vorm Eingang eine Teststraße für 20.000 Leute aufbauen. Und da sind wir die Lösung und deswegen kriegen wir da von der Wirtschaft, von den Partnern, nur um mal Beispiele zu nehmen von einer bekannten österreichischen Fluglinie, Member von der Star Alliance. Die Star Alliance hat Interesse, wir reden mit Accenture. Wie würde die Fluglinie das verwenden zum Beispiel? Was wäre der Prozess, wo würden Sie das integrieren? Einerseits ist es mal die digitale Schnittstelle direkt in deren System. Ja. Das fängt schon an bei Accenture zum Beispiel, Partner von der Star Alliance, die 40% der aller Flugticketbuchungen abwickelt. Da haben wir eine direkte API-Schnittstelle. Und dann gibt es in weiterer Folge die Idee, dass, es ist ja am Ende des Tages nur so ein kleines Produkt, gibt es die Idee, dass man on board das Produkt auch kaufen kann. Sprich, wenn ich dann Hausnummer von Wien nach London fliege, brauche ich beim Zurückfliegen ja nur mehr einen Schnelltest, keinen PCR-Test. PCR wäre ein bisschen komplex. Brauche ich nur mehr einen Schnelltest, den kaufe ich mir schon beim Hinfliegen und kann ich theoretisch 10 Minuten, wenn ich mit dem Taxi zum Flughafen fahre, kann ich mir das 10 Minuten vorher machen und dann habe ich das Flugticket und gehe einfach durchs Drehkreuz und alles ist gut. Aber das ist ja genau das Thema, glaube ich, und das spiegelt es ja wieder da. Wir haben hier die größte österreichische Fluglinie. Wir haben eine Krise im Tourismus, im Flugmanagement und die haben das Problem erkannt und das ist genauso wie bei mir, wenn ich in meinem Unternehmen, und das wird an Hennes genauso gehen, wenn er in seinem Unternehmen eine Krise hat, dann bezieht er alle möglichen Führungskräfte mit ein und versucht eben hier eine Lösung zu finden, um aus dieser Krise herauszukommen. Und das wird wahrscheinlich die größte Fluglinie auch sagen, wir müssen dem entgegengehen, wir müssen Sicherheit bieten. Die einzige Sicherheit, die wir bekommen haben in der Ankündigung, dass wir morgen aufsperren dürfen, war die Zertifizierung durch einen Zettel. Und dieser Zettel kann nicht sozusagen, diese Zettelwirtschaft kann nicht der Weisheitsletzter Schluss sein. Also Krisenmanagement schaut anders aus. Und für mich schaut Krisenmanagement in einem Unternehmertum so aus, dass ich auf das Problem reagiere und eine Lösung anbiete. Wir warten aber
als Unternehmer auf die Lösungen der Politik, die praktikabel sind. Und das würde ich mir einfach wünschen. Wir brauchen den Neustart. Steht uns da, oder anders formuliert, wieso glaubst du, dass du da im öffentlichen Sektor eher auf Zurückhaltung stoßt? Hat man Angst vor Datenschutzthemen? Hat man Angst wovor hat man Angst? Das ist so eine gute Frage, die für mich nicht nachvollziehbar ist, deswegen tue ich mir ein bisschen schwer, es zu beantworten. Vielleicht kann Sepp das besser dann erklären. Ich gebe ein anderes Beispiel. Das Startup haben wir letztes Jahr im Juni gegründet. Wir haben einen großen, berühmten Manager von unserem Tennisspieler Dominik Thiem, Veranstalter vom Wiener Stadthallenturnier. Letztes Jahr, glaube ich im November, bin ich mir jetzt nicht sicher, findet es immer in der Wiener Stadthalle statt. Und da haben wir damals, aber allerdings noch auf BCR-Basis, hat es das System 1:1 schon gegeben. Und super Feedback und ja, das wollen wir machen. Und am Ende des Tages keine Rückmeldung. Und ich kann es mir nicht erklären. Gut, damals war es noch alles so ein bisschen super Early Stage. Damals war auch noch nicht klar, wo die Pandemie vielleicht, dass es so langfristig hingeht. Jetzt ist es aber klar, dass die Pandemie vor allem in dem Bereich, so wie es jetzt ausschaut, Schnelltestungen für die nächsten 12 Monate braucht. Das heißt, es braucht auch eine Lösung, warum die Politik, oder anders gesagt, warum wir uns so schwer tun, an die Politik heranzukommen. Ich weiß nicht, ich kann es mir nicht erklären. Tut mir leid. Du bist da näher dran. Ja, ich glaube, das ist Österreich ist sehr speziell. Österreich ist vor allem sehr föderal aufgeteilt, aber nur in der Frage, wie das der damalige Finanzminister Schelling gesagt hat, wir leben in einem Land, wo jeder für was zuständig ist, aber keiner für was verantwortlich. Und diese Verantwortlichkeit müsste man anders regeln, nämlich in der größten Krise, seit wir denken können, seit wir auf der Welt sind, haben wir eines geschafft, dass wir dieses föderale System der Landesfürsten mitregieren haben lassen und irgendwer hat dann immer Nein gesagt, du müsstest eigentlich umschalten und du müsstest, so wie es in einem Wahlkampf, wenn es jetzt politisch ist, sagt man, es gibt einen War Room. Also es gibt einen Raum, wo alles entschieden wird. Und ich glaube, diesen strategischen Ansatz bräuchte mir. Das ist ja gerade jüngst das Beispiel, dass Wien naturgemäß an einer eigenen Lösung bastelt, weil sie der Regierung nicht mehr vertraut. Jetzt kann man sagen, okay, das sind jetzt nicht die Türkisen oder das sind die Roten und so. Aber Wien hat natürlich einen ganz anderen Bedarf. Das heißt, die ganz großen Kulturinstitutionen, die ganz großen Stadien, die ganz großen Musikfestivals, die große Gastronomie, die breite Gastronomie muss viel schneller von der Zettelwirtschaft in eine digitale Lösung kommen. Und das ist der eine vertraut dem anderen nicht mehr. Also man bräuchte hier einen strategischen Ansatz zu sagen, und die Politik müsste den Mut haben, und das kann ja ich auch sagen, das schaffe ich nicht, das übersteigt meinen Horizont als Regierung. Wir gründen jetzt sozusagen eine strategische Aufbauorganisation, die alles zentral entscheidet. Und man hat es gesehen, zum Beispiel in Amerika, warum ist die Impfung so vorangeschritten? Weil sie es von der Politik weggebracht haben, weil sie einen Gesundheitsexperten und einen vom Militär, der Logistik versteht, engagiert haben. Die zwei haben alleine entschieden, wie es funktioniert. Und auf einmal ist die Maschine ausgerennt. Und das sollte man hier auch tun, um die Sicherheit wiederzugeben. Und Österreich ist ein Tourismusland. Österreich, gerechnet auf die Einwohnerzahl, ist Tourismus-Weltmeister. Wir haben in der Regel 150 Millionen Nächtigungen gehabt auf 8 Millionen Einwohner. Das heißt, es ist erst uns jetzt in der Krise bewusst geworden, wie wichtig der Tourismus ist und wie wichtig die Kulturnation Österreich ist. Und wir haben es nicht geschafft, in 14 Monaten darauf zu reagieren, wie wir den Wiedereinstieg wieder schaffen. Und das ist eigentlich für mich schon irgendwie bedauerlich. Und gleichzeitig ist deine Message aber auch, und ich glaube, die deckt sich mit deiner Prognose, unternehmerischen Prognose und auch gleichzeitig unternehmerische Chance. Diese Dinge sind ja genauso gebraucht, werden genauso gebraucht wie vor 10 Monaten oder vor 2 Monaten, weil du sagst, das Thema bleibt. Und wir müssen hier auf unternehmerische Lösungen, auf Innovation setzen, um auch künftig Wettbewerbsvorteile zu haben im internationalen Vergleich. Es kommt ja noch dazu, dass es ja eine Lösung gibt. Ich muss nur den Mut haben, zu sagen,
Dem vertrauen wir. Also ich als Unternehmer bin der Erste, wenn wir morgen aufsperren und die Regierung sagt, am 19. Mai um 9 Uhr, das Identity Me gilt, das ist verifizierbar, bin ich der erste Unternehmer, der sagt, ich bin bei ihm dabei. Ja, natürlich, weil es funktioniert. Kannst du genug produzieren? Ja, auf jeden Fall. Also ich würde mir ja schon mal freuen, wenn man einen Termin bekommt mit den richtigen Leuten. Ich mag ein Beispiel geben. Wir hatten einen Termin beim Sportministerium. Die Fußball-Bundesliga an sich ist immer schon für uns, für dieses Produkt, einer der ersten Zielgruppen, Fans wieder ins Stadion zu lassen. Wir haben mit der Bundesliga, mit dem ÖFB und mit allen Vereinen, also nicht mit ganz allen, aber mit den großen Vereinen, Gespräche, die haben das Konzept am Tisch und jeder will es machen. Es war eigentlich kaum bis gar nicht möglich, relativ schnell einen Termin beim Sportministerium zu kriegen. Dann waren wir dort und das war eher ein bisschen danach ein bisschen frustrierend, weil dieses Verständnis über das Produkt, also wie soll ich das jetzt sagen, wenn der Unterschied zwischen PCR und Schnelltest schon einmal bei den Personen schwer zu verstehen ist, die aber eigentlich beim Sportministerium dafür verantwortlich sein sollten, nach Lösungen zu suchen, wie kann ich schnellstmöglich wieder Fans ins Stadion zu lassen, damit die Vereine nicht pleite gehen, etc. ist ja alles eine Kettenreaktion. Das war vor 2-3 Monaten, wo wir das schon präsentiert haben. So, jetzt ist morgen Opening, jetzt dürfen morgen 3000 Leute grundsätzlich laut Gesetz Open Air hinein. Finde ich eine gute Sache. Es ist noch relativ unklar, wie das Ganze ablaufen soll. Und das Feedback von ein paar bestimmten Vereinen ist, sie haben jetzt gar keine Lust mehr, sich da jetzt wieder bei der Politik irgendwie zu engagieren. Sie haben schon 100.000 Euro schon zu Beginn, nach dem ersten und nach dem zweiten Lockdown, 100.000 Euro in ein Hygienekonzept investiert. Am Ende wurde alles nix und hin und her. Jetzt kommt ihr, wir sind dabei, wir supporten euch. Aber es ist schon so schlimm, dass Fußballvereine von der ersten Bundesliga eingeschüchtert sind und sich gar nicht mehr uns gegenüber sagen dran, machen wir das, sondern sagen, wir machen es erst, wenn von ganz oben ein Go kommt. Und dieses Gespräch mit ganz oben hatten wir auch, aber es ist halt schwierig und wir wollen ja nicht einmal Geld, das ist nämlich auch so ein Thema. Alle Projekte, wie jetzt zum Beispiel die Corona-Warn-App, wo Steuergeld drauf geht, ich weiß jetzt nicht wie viel Geld, wir wollen ja nicht einmal Geld. Wir haben unsere Investoren dahinter. Teilweise tun wir uns sehr leicht, Investoren zu finden. Es ist, wie soll ich sagen, schwierig. Du wirst von Pontius zu Pilatus geschickt. Also wenn wir jetzt diese alte Metapher hernehmen. Und was braucht es? Es braucht erstens einmal den Mut der Politik, der Entscheidung. Zweitens braucht es eine Entbürokratisierung, verbunden in deiner Innovation auch mit einer gewissen Sicherheit in der Digitalisierung der Daten. Das ist ja alles gesichert. Und dann wäre es eigentlich nicht mehr schwer. Und ich glaube, dass da hier, ich bin kein Verschwörungstheoretiker, bei Weitem nicht, aber andere Interessen sind. Man will das für sich verkaufen zum Schaden des Unternehmertums. Und das tut mir weh. Also wenn ich das jetzt höre, dass dann auch Bundesliga-Vereine sagen, wir tun uns das gar nicht mehr an, wir warten jetzt. Aber wenn wir es jetzt nicht entscheiden, dann haben wir im Herbst das nächste Problem, dass dann wieder im leeren Stadion sind. Dass dann wieder im leeren Stadion spielen. Und was wollen wir? Das ist ja nicht so, dass die Menschen ins Stadion strömen, ungetestet und dass dann die Infektionen ausbrechen, sondern mit einer digitalen Lösung, mit einer österreichischen Innovation, mit einem wahnsinnig gesunden Unternehmergeist und der nicht einmal ein Geld dafür will, dass man das verneint, das ist für mich bedauerlich. Was müsste man da auf der politischen Ebene tun? Ja? Und vielleicht beginne ich mit einer Frage, was glaubst du, wie viel Fehlertoleranz darf es auch für die Politik für solche Entscheidungen geben? Angenommen, man geht den Weg und irgendwas klappt nicht. Soll das erlaubt sein? Müssen wir das erlauben, damit die Unternehmer, wie Hennes hier, ihre Projekte sozusagen gut platzieren und vorantreiben können? Natürlich, aber wir haben ja sehr oft miterlebt, dass viele Fehler gemacht wurden. Es hat auch keiner gesagt, man darf unfehlbar sein. Aber was nötig wäre,
Menschen, die aus der Wirtschaft kommen, so wie wir, in die Regierungsbank sitzen und dann sagen, das entscheiden wir jetzt und da müssen wir jetzt durch. Arschbacken zusammen und durch. Wir müssen Arbeitsplätze retten, wir müssen Unternehmen retten, wir müssen das gesellschaftliche System, das soziale System retten. Und um das geht es. Es braucht eine Entscheidungskraft und es braucht den Mut und keine inflationäre PKs. Weil wir erleben ja in der letzten Zeit wenig Aussagen und die letzte PK, auch was die Öffnungsschritte betrifft für morgen, sind jetzt unbedingt nicht so, dass ich mir hundertprozentig auskenne, dass ich als Unternehmer wieder im Unsicheren bin. Die einzige Sicherheit ist eine Teststrategie, die dem Kunden Sicherheit gibt, dass er bei mir buchen kann und die mir Sicherheit gibt, dass er nachvollziehbar ist, wo er war. Was wäre jetzt ein richtiger oder guter Neustart aus deiner Sicht? Du sagst ja ganz klar, entweder Neustart oder No-Start, weil Comeback ist keine Lösung, das ist sozusagen more of the same, was schon überholt ist. Was steckt in diesem Neustart drinnen? Noch einmal, es steckt in diesem Neustartprojekt Mut zum Unternehmertum, unseren Unternehmern zu vertrauen. Wir machen ihnen Unternehmertum leicht, indem dass wir entbürokratisieren und dass wir neue unternehmerische Felder zulassen. Und wir unterstützen sie einen Weg weit, dass wir ihnen nicht nur in dem Vertrauen, sondern auch in der Begleitung dieser Innovationen, die ein persönliches Anliegen, das war ein persönliches Anliegen auch vom Hennes, damit er seine Festivals durchführen kann, weil er geht auch großes unternehmerisches Risiko ein persönliches Anliegen, damit er hier Sicherheit den Kunden gegenüber gibt, auch ein Stück weit begleiten. Das ist ganz einfach. Und da muss man die geistigen Barrieren der Interessensvertretung, da muss man die ideologischen Barrieren, welche politische Partei hat das jetzt verkauft, über Bord werfen, weil für einen Neustart heißt es, Politik auch neu denken. Hennes, du bist ja eigentlich schon mehrfach Gründer, schon mehrere Unternehmen gestartet und gegründet. Kannst du dich mit diesen Ausführungen identifizieren oder anders gefragt, wo würdest du für dich, wenn du auf deine Gründungen, auf deine aktuelle unternehmerische Tätigkeit und Herausforderungen blickst, Verbesserungsbedarf sehen und nütze durchaus diese Bühne, die der NEOS Parlamentsclub jetzt bietet, um hier ein paar Appelle generell zu richten im Sinne aller Unternehmer? Ja, dass es einen Neustart braucht, ist, glaube ich, klar. Die ganze Welt braucht einen Neustart und ich wünsche mir einfach, dass es vor allem von der Politik herunter, weil das ist, glaube ich, da jetzt gerade so ein bisschen das Problem, dass es eine Akzeptanz gibt für alternative Lösungen und nicht immer nur das eigene und dass man dieses politische Hickhack der Parteien weglässt. Das ist ganz, ganz wichtig. Und dass es vielleicht irgendwie so einen Space gibt, wo man sich gezielt von der Politik heraus neue Ideen anhört. Weil das ist gleich, wir machen unser Ding sowieso, wir werden das Produkt im Ausland verkaufen, wir haben da schon Gespräche, das wird sehr erfolgreich, wir machen es sowieso, aber ich wohne trotzdem in Wien, habe trotzdem mein Lokal hier und ich wünsche mir, dass es auch hier zu Hause irgendeine Möglichkeit gibt und nicht immer nur am politischen Hickhack scheitert. Ich gebe noch vielleicht ein Beispiel, diese Digitalisierung von Heimtests, die sind unglaublich sensationell wichtig und von Vorteil für zum Beispiel Schüler, Oberschüler. Momentan ist es so, dass die Schüler in die Schule gehen, sich dort einen Schnelltest machen, dann ist jemand positiv und dann hat er alle angesteckt, das soll er doch zu Hause machen. Und so weit haben wir noch gar nicht gedacht, weil wir mit unseren Gedanken eigentlich schon mehr im Ausland sind. Aber wenn ich jetzt aber mir beginne, zum Beispiel sagen, wie komme ich an den Herrn Fassmann ran, damit ich ihm das vorstelle, ist aktuell entweder ich kenne jemanden in dieser Freundelwirtschaft oder ich gehe in die Presse und gebe so viel Marketing- und PR-Budget aus, dass sie gar nicht bei mir vorbeikommen. Vielleicht wäre es eine Möglichkeit und ich glaube, das ist auch das, was du denkst, dass es einen Space gibt, wo wirklich alle Parteien neutral und auch die Minister, die dafür zuständig sind, wo man gelistet wird, und wo man irgendwie die Möglichkeit hat, in einen Kontakt zu gehen. Wir haben auch mit der Wirtschaftskammer gesprochen. Keine Antwort. Ja. Schwierig. Also genau, das ist der Punkt. Es braucht sozusagen einen Innovation Lab, einen Melting Point abseits der Ideologien. Also das heißt auch, wie du richtig sagst, wir müssen diese Themen alle neu aufsetzen. Und es ist jetzt nicht primär
uns Neos geht es immer um einen konstruktiven Beitrag und da müssen wir unsere parteipolitischen Ideologien auch über Bord werfen. Ich will jetzt nicht sagen Post-Corona-Zeit, weil Corona uns begleiten wird, aber die Post-Krise-Zeit muss abseits der politischen Ideologien neu geführt werden mit allen innovativen Köpfen dieses Landes. Und das würde ich mir so wahnsinnig wünschen. Nur so, wie gesagt, so kommen wir zu einem Neustart. So können wir wieder aufstehen und weiterlaufen. Was schwebt dir da konkret vor? Ist das ein Gremium, wo sozusagen auch die Startups die Möglichkeit haben, für alle Parteien Dinge zu pitchen? Ist das etwas, was unter dem Parlament läuft? Oder wo? Ja, es gibt einen Untersuchungsausschuss, wo man die Krise der Vergangenheit aufrollen will und die Skandale. Aber machen wir so ein Gremium im Parlament, wo wir jedes Monat einmal darüber beraten, wie wir besser aus der Krise herauskommen. Innovationsausschuss im Parlament. Ja, genau, Innovationsausschuss für die Zukunft, für einen Neustart von Österreich. Das wäre für mich, und da muss man halt dann Prioritäten setzen. Da geht es zuerst um die Sicherheit, dann wird es wahrscheinlich um die Arbeitsplätze gehen und dann wird es wahrscheinlich darum gehen, wie bewältigen wir diesen großen budgetären Rucksack. Und dann wird es gleichzeitig um Schule gehen und all diese Themen. Man könnte jede Woche, jeden Tag sowas machen. Aber nicht aus Parteipolitik heraus, sondern uns geht es um die Gesellschaft in Österreich. Und der Hennes ist da, der könnte in Spanien, in Italien, überall wieder angefragt, nur die Österreicher franken ihm nicht. Das finde ich absurd. Spannend, dazu noch die Anmerkung, nach der 4. Reihe wird es noch einen Abschlussevent dazu geben. Und wir laden euch jetzt alle ein, auch Fragen zu stellen an Sepp Schellhorn. Er wird sie bis zum Event gerne sammeln und dann dort gesammelt beantworten, vielleicht manche schon zwischendurch entgegennehmen und beantworten. Ich darf die Regie bitten, hier den Link entsprechend einzublenden. Wir wiederholen das noch einmal zum Schluss. Das nimmst du auch ganz ernst. Das sind Fragen und Inputs, die dann behandelt werden. Natürlich. Das ist ja, der Matthias Strolz hat damals gesagt, Politik ist der Raum, wo wir uns ausmachen, wie wir gemeinsam leben wollen. Und ich kann ja nur diese Ideen umsetzen, die ich von der Basis bekomme, die ich von den Unternehmerinnen und Unternehmern oder von den Menschen, die keine Arbeit haben, bekomme. Also ein Aufruf natürlich auch hier, sich daran zu beteiligen und diese Ideen auch in Innovation umzusetzen. Und um uns alle gemeinsam wieder aufstehen zu lassen. Innovationsausschuss sozusagen, wie Sepp das jetzt vorgeschlagen hat, oder nennen wir das Innovationsbeirat oder wie auch immer. Guter Vorschlag? Auf jeden Fall. Ich meine, die Bürokratie muss man dann noch irgendwie im Griff kriegen. Ich habe auch schon bei vielen Projekten, Kreativwirtschaft, jetzt für die Clubs gibt es auch so Förderprogramme. Das läuft übrigens super, aber aus der Vergangenheit kenne ich es. Wenn man dann auch einmal als junger Start-up-Unternehmer eine gute Idee hat, und man braucht eine Förderung, dann dauert es halt auch immer noch sehr ewig. Dann musst du dann mal 6 Monate warten, da ist schon wieder alles vorbei. Das wäre vielleicht noch ein Thema, wo man sagt, okay, wie kann man schnell das Ganze beschleunigen und ja, so schnell wie möglich auf den Markt kriegen mit dem politischen Support, weil ohne dem geht es halt nicht. Während der Pandemie zumindest. Ja. Kann man hier auch oder seht ihr beide hier auch eine Chance, mit diesen innovativen Lösungen auch einen Export dieser Softwarelösungen international zu betreiben und hier eine Themenführerschaft vielleicht auf globaler Ebene zu übernehmen? Ja, das ist ja das, was wir tun. Wir tun es ja schon von selber. Das tun wir von selber. Weil wir natürlich einen gewissen wirtschaftlichen Scharfsinn haben und wissen, dass wir das, was wir machen, sehr innovativ ist. Und wenn man jetzt vergleicht, Deutschland, 10-mal so großer Markt wie Österreich, denkt man natürlich schon mit einem Auge zuerst nach Deutschland. Und da sind wir wieder beim Punkt, es tut mir halt ein bisschen weh, dass wir uns in Österreich schwerer tun als in Deutschland. Und das finde ich eine gute Initiative, das gehört geändert. Für mich geht es da halt um eine politische Neutralität, das ist ganz wichtig. Es bringt nichts, wenn das nur die Neos machen. Überparteilich muss das sein. Und ich habe ein Verständnis, natürlich, wir sind in der Pandemie, jeder Minister hat einen riesen Stress, hat Angst, was falsch zu machen. Aber ich bin ein positiver Denker und hoffe, dass wir in den nächsten Wochen viele Veranstaltungen und Gastgärten sicherer machen können, ohne dass man sich 20 Minuten oder eine Stunde in einer Teststraße anstellen muss. Ab morgen geht's los. Ab morgen geht's los. Ab morgen geht's los. Abschließend wäre deine Lösung auch,
eine Digitalisierungslösung, eine Softwarelösung, die man in den sogenannten grünen Pass integrieren könnte? Könnte man das auch dort verwenden? Ja, auf jeden Fall. Es ist sogar die Grundidee. Wir sehen uns als zertifizierter Datenlieferer für sowas wie den grünen Pass. Da niemand weiß, was genau der grüne Pass kann, wie er ausschaut, auch da tun wir uns gerade ein bisschen schwer, aber am Ende des Tages ist der grüne Pass, wenn er sinnvoll eingesetzt wird, natürlich ein Partner von uns. Ja, ganz klar. Hast du zufällig die Tourismuswerbung von der Schweiz gesehen mit Robert De Niro? Das musst du anschauen. Also Robert De Niro und Roger Federer, da geht es ums Drama. Aber dann ist mir sozusagen die Sicherheit gekommen. Und das wäre ja jetzt für die Österreich-Werbung das Tool schlechthin, wenn wir die Innovation liefern könnten für einen grünen Pass, um sicheren Urlaub in Österreich genießen zu können, um sicher die Salzburger Festspiele, um sicher die Oper in Wien oder ein Festival, ein Musikfestival in Österreich besuchen zu können. Grüner Pass als Kollaboration zwischen Staat und Unternehmer, denkbar? Ja, mit der Innovation von Unternehmen schneller umsetzbar, als wie wenn es die Regierung und die Ministerien selber machen. Übrigens, schau dir auch Tel Aviv-Werbung an, was die auf ihren Standort sind. Ja. Jungs, danke vielmals. Sehr, sehr spannend. Ich habe deine Lösung nicht gekannt. Ich muss da sofort auch zusätzlich noch medial aufgreifen. Extrem spannend. Identity.app. Ja. Super. Und auch abschließend vielleicht noch einmal der Aufruf. Es gibt dann ein Abschlussevent am Ende dieser 4-teiligen Videoserie und Videoreihe. Ihr könnt schon jetzt alle eure Fragen und Anliegen an Sepp entsprechend unter diesem Link, den wir jetzt gerade einblenden werden, neustartösterreich.at/event posten. Er sammelt das mit seinem Team, beantwortet das gerne auf dem Weg und dann beim Event. Das heißt, Interaktion ist gefragt, Input ist gefragt, viele Köpfe, die da entsprechend das Wissen und Know-how beisteuern. In diesem Sinne, danke für den ersten Talk. Danke vielmals, Hennes, fürs dabei zu sein. Danke euch fürs Zuschauen. Stay tuned. Es folgt die zweite Folge, das zweite Videotalk. Genauso spannend. Ich freue mich drauf und tschüss.